Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ab und zu, Bro, ich hab immer so komische Trips, Bro, und dann wache ich irgendwo anders auf, Bro. Verstehst du? Verstehe. Und ich kann mich an nichts erinnern, Bro. That's crazy, man. Ja, Bruder, das ist echt wild, Mann. Auch, Ich stell dir meine Freunde Okay, vor, Mann. Komm. Yo, Tony. Yo, Ey, mein das ist ein Bruder. Freund von mir, den habe ich kennengelernt. Der heißt Zeus. Was geht, Bro? Yo, Ich bin Freund, wie Zeus, heißt Bro. Du, Mann? Wie heißt du? Zeus? Ich bin Zeus, Bro, ja. Alim Ah. Zeus, Bro. Ah, nicht Mois? Nein, Mois war früher, Bro. Jetzt bin ich Zeus. Ah, jetzt bist du Zeus, Mann. Ja, Bruder. Ja, Normal, Bruder. Bruder. Seit Stark, Santiago Bruder. Mich gefickt hat, ist nicht mehr gleich, Bro. Dieser fucking Santiago, Mann. Ich fick diesen Santiago. Ja, Bruder, ich muss den ficken, Mann. Scheiße, also Paco und wie war noch dein Name? Tony, Sorry, Bro. Tony, Bruder. Tony, okay, Tony. Bruder. Gib's Korrekt, mal Mann. Lachluli auf meinen Nacken. Hört sich doch gut an, Mann. Lachlulis. Lachluli ist immer korrekt, Mann. Lachluli ist korrekt, deswegen. Ah, und eine dicke Nase, Bruder. Ich lieb's, auf Nasen Ziegenköpfe zu malen, Bro. Das ist mein Hobby. Du bist auch ein Pirat, Mann. Ich bin ein Pirat, Bruder. Auch in Rotem Meer wird gestochen. Das ist so, Bro. Definitiv. Ich habe keinen Plan, was wir machen, Bro. Eigentlich suche ich San Diego. Vielleicht muss ich ein, zwei Geiseln nehmen, damit Polizei ihn rausrückt, weißt du? Ja, das wäre cool, Mann. Mach das. Ja, Mann. Ja, mal gucken, Mann. Scheiße, weil ich drehe immer durch mit Knarre und so. Ist nicht gut, weißt du? Vielleicht solltest du aufhören mit dem Koks, Mann. Das tut dir nicht gut, Mann. Nee, Koks ist echt korrekt, Mann. Denkst du? Warum, warum ist nicht gut, Mann? War doch alles korrekt vorher, oder? Ja, es geht so, Mann. Komm, mach noch eine. Komm. Hast du noch was? Ne Line? Ja, mach da. Nee, war mein Ey, letzter. komm, Mann, ich will auch eine, Mann. Ja, okay, ich leg noch eine, Bro. Also komm, Bro. Kannst Aber du auf warte, meinen Kofferraum oder auf auf meine Motorhaube, Motorhaube? ja, Ja, Mann, du weißt Bescheid, Mann. Guck, dass die Cops nicht Ja, kommen. warte mal, warte mal, warte mal. Ja, ich guck, dass die Cops nicht kommen, Mann. Gib mir eine Sekunde, Bro. Ich muss das Oh. erst aus dem Tütchen raus und so. Ja, mach das, Bro. Mach das. Ach, scheiß drauf, Bruder. Ich leg das einfach so hier, warte. Weg alles, Mann. Willst du mein Handy? Das einfach so. Komm, leg das auf dein Handy. Nee, ich mach auf Motorhaube, Bro. Ich mach auf Motorhaube. Handy ist zu klein, ja. Brabus, Mann. So. Brabus. So. Ah, ja, Mann. Warte, Mann. Oh. Kann ich den Rest haben? Kann ich den Rest haben, Mann? Nein, ja, 10 Uhr weg, Bro. Oh, 10 das Uhr war weg, Mann. gut, Mann. Voll korrekt. Ja, scheiße, Mann. Das war eine fette Line, Mann. Oh, ich lieb das, wenn das runterläuft, Bro. Ja, Mann, das ist so Beste, geil, Mann. Das ist so bitter, Mann. Oh, Ah, ich muss husten, Mann. Ist das normal? Oh mein Gott. Stark. Ach, ja, Mann. Das war gut. Ah, kommt so viel Testo in Danke, mir. Mann. Danke, Zeus. Ich will jemand auseinandernehmen. Ja, Mann, ich auch, Mann. Zeus, Bruder. Zeus, das war gut, Zeus. Hast du noch mehr, Zeus? Hä? Ah? Ja, gibt's noch eine, Mann. Was? Sind die? Nein, nicht du schon Da wieder. schon wieder da. Wer ist hier, Mann? Da, mein Siech. Was mache ich schon wieder da? Hallo? Hey, Zeus, geht's dir gut? Was sind denn ihr für zwei Gestalten da? Zeus, wo ist der Zeus? Hä? Leck, Bobby, hey, wo bin ich wieder gelandet, Mann? Hey, wo ist der Zeus, Mann? Ich habe der Jacqueline gesagt, ich gehe heute um 5 Uhr Raclette essen. Ja, wer sind denn ihr? Ich bin der Peter, 34, Staubsaugerfick. Ich bin der Paco. Salut, Peter. Ich bin der Toni. Ich grüße, Alle. grüße dich, Mann. Alle, Grüß ja, dich, ich Mann. alle. Könnt ihr mir mal erzählen, wie ich gegangen bin? Mit dem Keine Bus, Ahnung, mit dem voll. ÖV. Bist du gekommen. Der ÖV, ja. Aber der letzte Ja, Bus stimmt. ist vorher gefahren, jetzt musst du eben laufen. Scheiße. Soll das Taxi anrufen? Ich habe immer wieder so Aushänger ab und zu. Ich weiss nicht, was das ist. Und dann wache ich wieder irgendwo auf, Kopf, verdammt ich nochmal. Vielleicht solltest du noch mal ein Fädeli legen. Ein Federli? Ja. Ja, Herr Vaterle. Das mal in deiner Tasche da, das ist so Medikament, wenn du in deiner Tasche drin hast. Ah, Das musst, Medikament? genau, das musst du mit der Nase einziehen, so wie Vicks. Nasal einatmen. Ja, genau, wie Vicks. Also warte mal. Genau, ja. Oh, Das Zeug ist gut, Mann. Gib mir auch noch ein bisschen, Bro. Oh, shit. Oh, fuck. Ich glaube, ich habe zu viel genommen. Crazy. Bruder, was passiert, Bro? Scheiße, Mann. Bruder, warum habe ich immer so Kopflöcher, Bro? Bro, keine Was ist Ahnung. Passiert, Bro? Wo war ich hier? Auf dem Boden wie ein Hund wieder, Bro. Scheiße, Mann. Bro, Ja, ich kann das Hund wieder. Auch nicht erklären, Mann. Du konsumierst Stoff und dann bist du mal so und dann so, Mann. Ich check das auch nicht, Mann. Ich will doch nur nach Hause, Mann. Keine Ahnung. Wie jetzt, Mann? Bin ich Scheiße. So anders, Mann, oder was? Bro, Mann, du bist komplett anders, aber I feel that, you feel me? I feel that. Yeah, I feel that too, bro. Mann, Scheiße, lass die Mann. Sau raus, Mann. Komm, wir Bruder. Jagen dieses San Diego, Mann. Fuck. Wir jagen diese Jagen wir Santiago, komm, dieser San Diego, Hurensohn. dieser Puto, ja. Dieser Ja. Ja, Wichser. Dieser Peach, Mann.